Es sind Bilder, die man in der bosnischen Hauptstadt Sarajevo bisher so nicht kannte. Mitten zwischen den Touristen sammeln sich Flüchtlinge aus Afghanistan, Pakistan und dem Irak und täglich werden es mehr. Ahmad Rahimi zum Beispiel kommt aus Afghanistan, war Übersetzer für eine internationale Organisation und ist seit 3 Jahren unterwegs. Wir wollen weiter nach Zagreb und dann quer durch Slowenien. Sikander Khan stammt aus Pakistan, ist seit 9 Monaten unterwegs. Ich muss jetzt wohl hier bleiben, ich habe kein Geld mehr, um weiterzukommen. Fast alle kamen sie mit Hilfe von Schleppern über die südliche Balkanroute, von Griechenland über Albanien und Montenegro bis nach Bosnien-Herzegowina. Dort sammeln sich die Menschen in Mostar und Sarajevo, bevor es weitergehen soll Richtung Norden zur kroatischen Grenze. Montenegro plant deshalb bereits einen neuen Grenzzaun zu Albanien. Allein 200 Flüchtlinge erreichten Bosnien am vergangenen Wochenende. Die meisten davon landeten hier im Flüchtlingslager Salakovac nahe Mostar. Das Lager ist voll. Das Sicherheitsministerium prüft derzeit, wo wir weitere Flüchtlinge unterbringen können. Seit Anfang des Jahres kamen mehr als 4.500 Flüchtlinge nach Bosnien. Viele davon hatten den Winter auf den griechischen Inseln verbracht. Als Folge einer Neuregelung im Aufenthaltsrecht in Griechenland dürfen sie nun aufs Festland übersetzen und nutzen ihre Chance für ein Weiterkommen Richtung Mitteleuropa.